Was ist das? Scheiße. Nee, oder? Was meinst du? Das ist aber auch nicht viel. Allergie hatte ich, sah ich doch aus wie eine Allergie. Aber nämlich ein Bild von der Pause geschickt und habe ich das geschrieben. Aber da wird die wahrscheinlich schon weg gewesen sein. Vor 3 Jahren waren wir sehr schön.
Der Rest ist Block gedrückt. Ja, ja. Ist das von den Größen von XS?
oder den Boulevard. Teilweise abgesperrt und Tischeln. Ja, das haben wir auch. Regen, der Druck, das Bauch.